Antonia Hemmer, bekannt aus diversen deutschen Reality-TV-Formaten, ist aktuell auf der Suche nach der wahren Liebe in der Dating-Show Make Love, Fake Love. Die 24-Jährige enthüllt brisante Details über ihre gescheiterte Beziehung zu ihrem Ex-Partner Patrick Romer, die weit über die öffentlich wahrgenommenen Streitigkeiten hinausgehen, Kandidatin vergeben. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out. Für viele schien die Trennung von Antonia Hemmer und Patrick Romer vor allem auf die Zickereien im Sommerhaus der Stars zurückzuführen zu sein. Doch in einem Interview im Rahmen von Make Love, Fake Love bei RTL enthüllt Antonia, dass die Wahrheit viel schockierender ist. Sie beschreibt Patrick als manipulativen Menschen, der sie auf schmerzhafte Weise enttäuscht habe. Entgegen der Vermutungen aus der Öffentlichkeit sei die Trennung nicht auf die Streitigkeiten im Sommerhaus zurückzuführen. Vielmehr habe Patrick sie wenige Wochen nach ihrem gemeinsamen Sieg beim Sommerhaus der Stars betrogen. Bei einem gemeinsamen Videodreh auf Mallorca habe sie Patrick mit einer anderen Frau im Bett erwischt. Antonia beschreibt den schmerzhaften Moment, als eine Freundin sie zu dem Zimmer führte, in dem Patrick sich mit einer anderen vergnügte. Diese Erkenntnis sei für sie nicht nur ein Schock gewesen, sondern habe auch langfristig ihre Sicht auf Patrick verändert. Sie bezeichnet ihn als manipulativen Menschen, dem sie noch nie zuvor so schlecht behandelt worden sei. Patrick selbst hat bisher keine Stellung zu den Vorwürfen bezogen und betonte nach der offiziellen Trennung stets, dass das Paar im Guten auseinandergegangen sei. Antonia hingegen sah das anders und trennte sich von ihm. Nun hofft Antonia bei Make Love, Fake Love auf eine neue Chance in der Liebe, doch auch hier scheint sich bereits ein neuer Liebesdrama anzubahnen. Ihr neuer Liebhaber, Xander, ist eigentlich bereits an eine andere Kandidatin vergeben. Und jetzt gib mir mein Futter oder ich besuche dich um 3 Uhr nachts und schaue dich böse an. Und lass mir ein Abo da.